Moin, Adrian und ich sind mit dem Rad 850 Kilometer durch Skandinavien gefahren. In den ersten beiden Folgen haben wir uns von Oslo in Richtung Schweden gemacht. Dies ist Folge 3, was wir so erlebt haben, das seht ihr jetzt. So, guten Morgen. Ja, heute werden wir einen Pausetag machen. Einfach hier an diesem schönen Spot ein bisschen entspannen. Wir haben eine Feuerstelle, das Feuer brennt auch schon. Jetzt frühstücken wir. Yoga-Session gab es auch gerade schon. Wir werden einmal den Tag ein bisschen genießen, ne? Ja, bei uns gibt es schon wieder leckeren Mais zum Frühstück. Ich bin gerade auf Wassermission. Ich habe das Camp jetzt verlassen und bin auf dem Weg zur nächsten Siedlung. Da füllen wir einmal die Wasserflaschen auf und ich muss meine Powerbank laden. Sonst kann ich hier nicht mehr so schön die Videos veröffentlichen. Das ist aber ein sehr schöner Weg. Kleiner Trampelpfad. Tut auch mal ganz gut nach dem ganzen Fahrradfahren. Mal wieder ein bisschen zu laufen. Hey Bär, ho Bär, hey Bär, ho Bär. Ach, Leute, ist das schön hier. Die kleine Wanderung hier noch. Wow. Ich habe das ganze Wasser wieder aufgefüllt, war gerade im Restaurant und hatten einen leckeren Kaffee getrunken. Lecker in Anführungszeichen. Aber ja, ich habe jetzt auch nochmal eine extra Wasserflasche gekauft. Jetzt sollte man für heute und morgen früh safe sein. Auch, dass wir damit kochen können und so. Ja, jetzt bin ich gerade wieder auf dem Rückweg. Versuche auch ein bisschen zu joggen. Hui. Wasserlieferung eingetroffen. Oh. Wir haben hier so Sticker gefunden. Adrian läuft auch mit so Stickern rum. Und ja, das ist unsere Campbemalung. Ich komme nicht auf diese Aussicht klar, das ist so schön. Wir gehen nochmal auf Beerensuche. Nicht der Bär, aber die Beeren, die man essen kann. Ich glaube, hier gibt es ein paar Preiselbeeren. Bin mir gar nicht ganz sicher, aber werde ich mal gucken. Ja, hier so eine Scheiße. Wer macht sowas? Räumt doch euren Kack weg oder kackt nicht so hin oder vergrabt es. Also Idioten. So, wo waren wir? Wo hatte ich die gesehen? Hier hatte ich doch irgendwo diese Beeren gesehen. Das ist schon gerade gar nicht mehr. Gehen wir mal hier hin. Gehen wir mal hier weiter. Oh Leute, Schweden ist ein Traum. Diese Landschaft. Unglaublich. Hier. Hier. Sind das nicht Preiselbeeren? Ich bin mir unsicher. Jetzt müsste man Fritz Meinecke fragen. Die kann man auch 100% essen, Mensch. Ich glaube, ich probiere eine und dann gucke ich mal. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass das Preiselbeeren sind. Ja, schauen wir mal. So, ich mache hier richtig Pflanzenkunde. Ich gucke mir jetzt hier die Blätter an. Auf der Unterseite. Keine Punkte. Preiselbeeren haben auch keine Punkte. Sollte passen. Ich habe jetzt auch gerade mal eine probiert. Die schmecken echt gut. Ja, das sollte passen. Sieht exakt so aus. Yes, das sind Preiselbeeren. Sehr geil. Dann mache ich mal einen Kompott, oder? Dann hole ich mir eine Tüte, sammle ein paar und dann machen wir uns da einen leckeren Kompott draus. Weil so pur soll die so leicht bitter schmecken, aber so ein bisschen erhitzt kann das ganz lecker werden. Mensch, das ist ja hier Seven vs. Wild. So Leute, ich habe einen Pott, wo wir jetzt diese Beeren sammeln. Ich möchte jetzt nochmal darauf hinweisen, das, was ich da gerade gemacht habe, einfach so eine Beere vom Boden aufzunehmen, zu essen, ist nicht gut. Also da könnten halt Tiere drauf gepinkelt haben und so. Am besten abkochen oder eben ja, höher die Beeren verzehren. Machen wir uns mal ran, ne? Ja. Ach, hier ist so wenig. Wo waren denn die? Ach, da waren die. Also wenn ich mich jetzt geirrt haben sollte, ne? Dann gibt es dann morgen ein Video, wie gut es uns geht. Bin ich gespannt. Ja, hier wurde wohl ein Tier zerlegt. Gerade gefunden. Das ist jetzt meine Ausbeute. Suche noch ein bisschen weiter und dann geht's ans Feuer. So, unsere Preiselbeeren sind auf dem Grill. Und da werden sie jetzt erstmal erhitzt. Und dann zerstampfen wir sie und dann wird's lecker. Ist gleich fertig. Guckt es euch an. Oh. Das ist geil. Wie auf so einem
Das ist so Konfitüre-mäßig, aber halt nicht süß, ne? Oder wenig süß. So, cheers. Wir lassen uns die Preiselbeeren schmecken. Boah. Boah. Mega geil. Boah, lecker. Bisschen bitter. Das hat also Fritz Meinecke und Konsorten gegessen. Jeden Tag, ne? Jeden Tag. Aber ist lecker. Aber es dauert ewig, die zu pflücken. Ist lecker. Ja, das ist ziemlich gut. Kann man sich auch gut aufs Brot schmieren. So eine Vanillekugel und da drauf, weißt du? Das ist ja perfekt. Scherfeuer jetzt, während ich filme. Ich weiß nicht, also die schießen, glaube ich, ziemlich sicher Gänse da. Ja, das kann gut sein. Bonjour und herzlich willkommen zum Cooking with Ardian. Heute gibt es etwas ganz Besonderes. Ein Topf mit Zucchini, ein bisschen Salami, eine Menge Knoblauch, 3 kleine Möhrchen und eine Menge Pfeffer. Dazu machen wir uns noch ein paar Nudeln und es wird très bien. Ja, das war heute ein richtig schöner Tag. Wir haben ja Pause gemacht, haben hier an unserem Spot entspannt. Das Feuer brannte den ganzen Tag. Wir waren viel fischen, hatten aber leider keinen Erfolg. An sich, wir hatten hier super Wetter und der Spot ist so ruhig und entspannt. Es war ein erholsamer Zero Day. Und morgen geht es weiter in Richtung Göteborg. Wir werden so die halbe Strecke dahin machen. Ich muss jetzt hier ein bisschen gucken und haushalten mit der Powerbank, weil ich keinen Saft mehr habe. Daher halte ich dieses Video mal kurz, sage jetzt schon mal gute Nacht und wir sehen uns morgen auf der Straße. Guten Morgen. Wir gucken uns jetzt den Sonnenaufgang an. So ein Sonnenaufgang ist immer was Feines, ne? Richtig schön. So, Sachen sind gepackt. Wir verlassen unseren schönen Spot. War sehr schöne 1,5 Tage hier. Und jetzt geht's weiter Richtung Göteborg. Schau mal. On the road again. In Oslo sind wir ja durch dichte Wälder und Hügel gefahren und vor allem die Seen waren richtig klasse. Ja, aber hier am Vänern wurde die Landschaft total weit, fast schon wie am Meer. Super flache, total landwirtschaftliche Ebene. Links sieht man auch immer noch den Seener. Wir sind immer noch am Vänern, am südlichsten Punkt, südwestlich. Und wir haben hier einen richtig schönen Strand gefunden. Das sieht traumhaft aus. Direkt reinspringen. Wir gehen direkt rein, ne? Sehr geil. Wir fuhren immer weiter südlich in Richtung Göteborg und wir hatten ein großes Ziel, nämlich eine Pizzeria in so 40, 50 Kilometern Entfernung. Heute einfach fast 60 Kilometer in 2 Stunden gemacht. Bin mega fertig. Ja, wir haben richtig geackert heute, weil uns eine Pizza erwartet später. Ich würde mal sagen, so, was ein Tag ist das. Was für ein Tag. So, auf geht's zur Pizza. Ja, das ist auch ein schönes Haus da. Noch hier hoch und hier hoch und hier hoch und über den Fluss. Und hier, Staudamm oder so. Yay!
Unser Ziel war die Pizzeria, wir sind angekommen. Man kann sogar draußen sitzen. Roma Pizzeria. Nice. Geil. So. Oh, That looks wow. amazing. Smoke them up here. Oh, die sieht ja fabelhaft aus. Wow. Fabelhaft. Ja, das lassen wir uns jetzt schmecken. Oh boy. Oh boy. Beste Pizza seit langem. Hat die geschmeckt. Ja, wir gehen jetzt gleich nochmal zu einem Supermarkt und dann zum Spot heute Nacht. Vielleicht nochmal 10 Kilometer. Haben wir eigentlich die 100 voll heute. Boah, lecker. Wir sind jetzt ein bisschen aus der Stadt rausgefahren und jetzt noch so 4 Kilometer, dann sind wir in unserem heutigen Schlafspot. Ist auch an einem See gelegen. Schauen wir mal, wo wir da ankommen. Wir wissen beide nicht so ganz, was uns erwartet, aber sind gespannt. Aber Erschöpfung ist schon da. Wir haben auch bald die 100 voll. Von daher, wir freuen uns irgendwie auf den Shelter. Oh. Geil. Hier pennen wir heute Nacht irgendwo. Jetzt habe ich gerade diesen Spot hier gefunden. Sieht auch richtig schön aus. Jetzt habe ich hier gerade nochmal den Platz ein bisschen begradigt. Aber sieht eigentlich ganz gut aus. Und schön ist es hier wieder. Da wollen wir mal alles abbauen hier. So. Dann gucken wir da mal rein. Oh Leute, was ist das schon wieder für ein Spot? Das müsst ihr euch mal anschauen. Super schön. Da kommt später die Feuerstelle hin. Da steht schon ein Stuhl. Da gehe ich gleich baden. Und hier baut Adrian sein Zelt hin. Wow. Das kann doch nur ein schöner Abend werden. So, das Holz habe ich gerade da hinten rausgeholt. Und das muss jetzt da runter. Da hinten hin. Ja, wir sind jetzt von der Feuerstelle mal umgezogen dahin, weil Adrians Zelt voll geräuchert wurde. Und jetzt chillen wir uns dahin. Guten Morgen. Ja, ich bin hier gerade so am Einpacken. Adrian ist schon ready. Hier liegen noch meine Sachen rum. Und jetzt bin ich hier gerade über die Steine gelaufen und heftigst umgeknickt. So eine Scheiße. Oh, ich muss mir das jetzt erstmal angucken. Guten Morgen. Es geht. Ja, so, da hockt man jetzt nun. Und jetzt gucken wir, was mit dem Fuß ist. Tut schon ziemlich weh. Ich hoffe, er schwillt nicht an, weil sonst ist Ende. Aber noch sieht es okay aus. Oh, so heftig umgeknickt. Alter. So, kurzes Status-Update. Es ist nicht geschwollen. Von daher wahrscheinlich nur heftig umgeknickt. Fuß tut noch weh, aber sieht ganz gut aus. Fingers crossed. So, jetzt haben wir noch mal kurz ein bisschen Porridge gemacht, damit die Ibuprofen schmeckt. Ja, der Fuß tut auf jeden Fall gut weh. Was soll's. Das Fahrrad ist gepackt. Wir sind soweit ready. Wir wollen los, weiter Richtung Göteborg. Und mein Bein bzw. mein Fuß tut zwar noch sehr weh. Ich habe mir jetzt gerade noch eine Ibuflam Schmerztablette reingeschmissen. Und ich guck mal, was mein Fuß macht. Aber zunächst geht's weiter. Ich schiebe jetzt hier gerade von unserem Spot weg. Oh, mein Fuß, der tut so dermaßen weh. Ich hoffe, die Schmerztablette wirkt. Aber ich habe ein bisschen Bedenken. So Bänderdehnung oder irgendwie, keine Ahnung. Ich hoffe, dass es einfach nur ein Umknicken war und es mir jetzt noch ein paar Stunden weh tut und dann aufhört. Aber mit Belastung ist echt schwierig. So, wir sind jetzt ein paar Meter gefahren. Die Belastung auf dem Fuß scheint auf dem Fahrrad nicht so schlimm zu sein. Also passt das soweit. Adrian hat auch nochmal den Sattel ein bisschen runtergestellt. Jetzt hoffen wir, dass es auch für ihn ein bisschen besser ist. Ja, ich kann meinen Fuß nicht so gut knicken.
Jetzt hoffe ich einfach so gerade den durchdrücken zu können. Mal gucken. Schauen wir mal. Also, die Reise geht weiter. Wir lassen uns nicht unterkriegen. Niemals. Hallo. Wir haben wieder Wasser. Wup, wup, wup. Sehr geil. Cool. Oh, das war eine Hummel, ne? Wir machen ja hier kein Grillen. Aber schöner Platz, ne? Sehr schöner Platz, ja. Da kaufe ich gleich ein paar Nachschis vom Supermarkt. Oh hell yeah. Yes. Wir haben uns jetzt doch dazu entschieden, nochmal eine Bandage drauf zu machen. Ja, weil wir haben ChatGPT gefragt. es schwellt dann doch ein bisschen an. Der hat gesagt, gegen die Schwellung hilft eine Druckbandage. Packen wir da ein bisschen Kompression drauf, aber nicht zu viel. Ja, das ist vor allem das hier. Ja, zu diesem Zeitpunkt hat mein Fuß schon ziemlich weh und ich habe versucht, es einseitig zu belasten. Also eine Seite doller zu drücken als die andere. Da ist eine Riesenburg. Sieht schön aus. Oh, holen wir uns ein Eis, ne? Nach dem wohl besten Softeis der gesamten Reise ging es weiter Richtung Göteborg. Ja, mittlerweile sind wir in Göteborg angekommen. Schönes Zwischenziel. Wir fahren jetzt gerade über diese Brücke zur Altstadt. So, wir sitzen jetzt hier gerade in so einer Seitengasse bei einem Café, was Adrian gefunden hat, Café Mayas. Exquisiter Kaffee. Und der Cappuccino war richtig geil, richtig lecker. Mein Bein macht richtig Faxen, aber auf dem Fahrrad geht's. Das heißt, ich kann weiterfahren. Du bist echt so hart im Leben, ja. Aber wir ziehen das durch. Wir ziehen das Bei mir durch. ist auch besser geworden, seitdem ich den Sattel so ein Stück runter gemacht habe. Das war mal eine gute Idee. Noch zum Supermarkt und dann Zeltplatz. Und dann entspannt aufbauen. Ein bisschen Zeit haben. Das ist jetzt unser Plan. Also wir brauchen ein bisschen Essen und dann bauen wir auf. Was ist das denn für eine Treppe? Das sieht ja verrückt aus. Okay, chillig. Arden ist jetzt gerade in diesem IKEA-Laden Linnegatan hier in Göteborg und wir kaufen ein für heute Abend und für morgen früh. Wir machen es jetzt so, dass wir jeden Tag einkaufen gehen und uns jeden Tag neue Sachen holen. Dann müssen wir nicht so viel schleppen. Ja, und so sieht das dann meistens aus. Ich passe auf die Fahrräder auf und Adrian geht einkaufen oder andersrum, je nachdem. So, wir sind jetzt auf dem Weg zum Zeltplatz. Wir haben lecker Bierchen besorgt. Jo, das gute 3,3er. Ja. Es gibt noch so 2,5er. Das ist gleich halb so teuer. Okay, krass. Habe ich nicht genommen. Wir sind gleich da am Zeltplatz. Wir sehen hier schon die Ostsee. Sehr schön. So without electricity, where is it? The area? So you can put up your tent either down here by the sea, here, or Okay, this is the camp without car area, right? you would like to book it? Yeah, I paid. You Just have one night. Just one night. one. Do you have ID? Oh yeah. So, wir stoßen jetzt erstmal an hier. Wir sind angekommen auf dem Zeltplatz. Ja, we did it. Endlich mal wieder Duschen. endlich mal wieder Rasen und duschen. Ich habe mich seit einer Woche nur mit Seewasser geduscht, aber auch ging voll klar. Aber trotzdem irgendwie wieder schön, nochmal auf dem Zeltplatz zu sein. Wahrscheinlich ist jetzt eher so der Weg ins Krankenhaus. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Hier geht's zur nächsten Folge. Wenn euch so ein Content gefällt, würde ich mich freuen, wenn ihr den Kanal abonniert und ein Like da lasst. Bis bald!